Ach. Zieh dich an die Haut so rein, das Haar voll Glanz. Wie kann so ein verderbtes Geschlecht Locken gebären von solch von Eleganz? Ein Prinzessin befleckt niemals die Kleid. Betäubt nicht mit Gewürm und gemeinem Pack. Leiden lustig, meine Freunde. Leute wie du haben keinen Geschmack. Und Verräter wechseln einfach den Frag. Schluss jetzt. Aurora, du bist eine wahre Schande. Jetzt zeig es dir, deiner Bande. Seine dicke Lippe. Hier stürzt sich dich von dieser Klippe. Das ist das Ende deiner Sippe. Nun bist du für das begangene Büßen. Unser Land ist oben und tritt deins mit Füßen. Ist das Nox?
meine Jüngste, tot, mein Blut, durch dein unreifes Gehör und ihre primitive Brut. Du kleine kriecherische Kröte, wilde gestimmt bin ich, Stieftochter, du hast Glück. Gib mir Mond und die Sterne, dann kehrst du zu deinem Vater zurück. Ich fantasiere, doch höre ich dich. Liebste Aurora, komm zurück zu mir. Denn ohne dich, da sterbe ich. Ich liebe dich. Ich kann die Lemurianer nicht sterben lassen. Meine Aurora. Ha! Er gab dir diese Krone. Ha, Lemuria ist jetzt frei. Mund! Ich werde sie befreien! Hättest du vielleicht mal Zeit für mich? Ich bin sehr beschäftigt mit allerlei. Oh. Aber mal sehen, vielleicht ist noch ein Termin frei.
Umbra lauert in der Nähe. Erst wenn sie fällt, ist Lemuria wirklich frei. Los, beginne deinen edlen Zug. Denn Prinzessinnen brauchen eine Burg. Das ist umstritten. Wie fliegen wir geschwind dorthin? Darf ich bitten? Aurora, das verbannte Kind. Seit langem teilen dieses Schicksal du und ich. Stoßen wollen wir, Mandeln unter Gemeinen und Schwachen. Weshalb deine törichte Mutter Lemuria verließ, frag ich mich. Mörder. Ha! Die größten Zivilisationen hier sind. Sie stammen ab von Simbel, dem Weisen. Du bist Ehren des Eroberers Kind. Wir Entdecker erben die Welt. Lass sie uns preisen. Prinzessin, wir kommen daheim. Erbe auf dem Thron. Unsinn, ich bin Aurora. Lass doch hoch. Der Stein hier ist zu Staub zerfallen. Verweis die alten Hallen. Was einstmals war, ist lange tot. Das Land ist tief gefallen. Die Lemurianer leben noch. Trotz all ihrer Mühen. Bist du erst fort, bauen wir es neu auf und lassen es erblühen. Überlassen willst du dieses Land dem gemeinen Pöbel? Wir kämpfen hier Hand in Hand gegen den Bürger übel. Sie hat recht, das ist größer. Das ist meine Familie, ich oder sie. Erheben wir mein Schwert für die Populi. Für die Kategide, die Erostati, die Kapili. Wie als Lemuria. Gemeinsam kämpfen wir. Ich verbringe was runter nicht mehr lang. Beende eure Heresie. Dieses Land ist mir untertan. Freiheit gewähre ich ihm nie. In Austria ging es mir, doch jetzt wird der letzte von ihr fallen. Doch nur ein Heim. Irgendwo, sei es noch so klein. In dieser Welt, im Guten wie im Schlechten, leben wir zusammen nicht allein. Der Herzog ist tot. Der Flutenwasser steigt. Das Volk auf den fünf Hügeln schreit. Das Ende ist prophezeit. Ich brauche Freiwillige, die mir folgen. Machst du witzig, Hepias? Der Vorteil ist auf deiner Seite. Das wird ein riesengroßer Spaß. Weil meine Herr voran ich schreite. Kopfhörer, stürzen wir uns hinein. Genau so soll es sein. Folgt durch den Spiegel mir geschwind. Und rettet mein Volk vor Flut und Wind. 6 schlug es am Ostersonntag. Verzweifelt blickten alle drein. Das Volk kauerte auf 5 Hügeln. Bald würden sie versunken sein. Als eisige Kälte emporschwappte, vermochte Hoffnung nicht mehr viel. Doch plötzlich war Aurora auferstanden, mit einer Schar Kreaturen, sehr skurril. Schnurstracks teilte sich die Gruppe und nahezu im Sturm führte Aurora mit ihrer Truppe das Volk hinauf in der Burg Turm. Dort betraten sie einen leeren Saal. An ihren Füßen floss Wasser entlang. Kein Ausweg führte aus dieser Falle. Unvermeidlich schien ihr Untergang.
Doch Aurora lächelte schelmisch. Erstaunen trat in aller Gesicht. Sie führte sie zu einem Spiegel und schritt hindurch voll Zuversicht. Nur eine Insel blieb von Austria, so groß das Reich auch einstmals war. Mein Volk weilte in Lemuria, sicher mit einer Zukunft hell und klar. Und so erblühte Lemuria von Neuem. Uns allen war es lieb und teuer. Bald ist die Reihe an dir, Prinzessin, auszuziehen in große Abenteuer. Nun, mein Schatz, ist das Feuer erloschen. Finster ist die Nacht, drum sei schön brav. Schließe die Augen, lass los, entgleite sanft in tiefen Schlaf. That guides us through the worst of nights, and I'll be waiting for a sign. Wie ist das? Möchte mein Herz zerbrechen. Königin, über ein Reich ist sie nun. Doch vergaß sie, mit euch zu sprechen. Sie hat Bedeutenderes zu tun. Sie wacht über Lemuria. Lebe wohl, meine Königin. Aurora. Oh. Okay. Unser Questlog ist leer. Das war's wohl. Wir sind jetzt die Herrscher von Lemuria. Und das Schloss müsste jetzt eigentlich ein bisschen heller aussehen als da. Naja, okay. Alles klar. Das war's mit Child of Light. Bis zum nächsten Mal. Ciao.